Hi liebe Cats und willkommen zu diesem Video. Ja, meine erste Review zu einem Film, nämlich Die rote Schildkröte. Ein Film, bei dem Studio Ghibli mitgewirkt hat, aber eher nur so im Hintergrund. Ansonsten ist es wohl überwiegend ein französischer Film, aber zu einem Teil halt auch ein Anime. Und deshalb dachte ich mir, ich schaue ihn mir mal an und sage in diesem Video meine Meinung dazu. Bis zu einem gewissen Punkt ist es auch spoilerfrei, aber das sage ich euch dann. Zunächst kurz das Allgemeine. Der Film ist aus 2016 und trägt den Originaltitel La Tortue Rouge. Es geht darin um einen Mann, der auf einer einsamen Insel strandet. Er findet dort zwar genug zum Überleben, aber möchte schnell wieder von dieser Insel weg. Aber bei jedem Versuch, sie zu verlassen, wird er von einer roten Schildkröte aufgehalten. Was es mit diesem Tier auf sich hat, will ich an dieser Stelle aber nicht verraten. Was an dem Film besonders ist, es wird die ganze Zeit über nicht gesprochen. Generell ist er sehr minimalistisch gehalten und die Emotionen der Charaktere werden überwiegend durch Körperhaltung vermittelt. Und das funktioniert auch, keine Frage. Aber es gab am Film leider so ein paar Dinge, die ich halt anders besser gefunden hätte. Zum Beispiel wären ein paar Gesichtsausdrücke schon gut gewesen, denn man hat die Figuren halt nur selten sehr nah gesehen. Die Emotionen hat man zwar trotzdem verstanden, aber anders wäre es vielleicht etwas abwechslungsreicher geworden. Das ist jetzt aber auch Meckern auf hohem Niveau. Das erste, was mich wirklich etwas gestört hat, war, dass der Ton für mich zu wenig war. Dass nicht gesprochen wurde, fand ich nicht schlimm, aber gerade weil man auf Sprache verzichtet hat, hätte man dafür zum Beispiel mehr Musik nehmen können. Es gab halt aber viele Szenen, zumindest habe halt ich das so in Erinnerung, in denen es fast komplett still war oder in denen halt einfach generell sehr wenig Ton war. Und so blöd das auch klingt, für mich persönlich war das manchmal sogar etwas anstrengend. Ich kenne andere Filme, in denen nicht gesprochen wird, wie zum Beispiel Disneys Fantasia oder Interstellar 5555, und da hat mich das überhaupt nicht gestört, wegen der Musik im Vordergrund. Natürlich war Die rote Schildkröte kein Musikfilm, aber ein bisschen mehr hätte dem Film nicht wehgetan. Auch bei der Story habe ich leider etwas zu mäkeln. Zunächst mal fand ich den Film bis zu dem Zeitpunkt, als man die Schildkröte gesehen hat, nicht so spannend. Gut, der Mann ist allein auf der Insel, aber so ein bisschen mehr hätte man schon machen können. Zum Beispiel fand ich es schade, dass die Schildkröte nicht schon früher aufgetaucht ist und im Film eigentlich recht wenig vorkommt, dafür, dass das Werk nach ihr benannt ist. So, und ab jetzt werde ich spoilern und wer den Film noch sehen möchte, geht bitte zur eingeblendeten Minute. Also, was mich jetzt nicht direkt gestört hat, aber was ich kurz anmerken möchte, ich finde das DVD-Cover und vielleicht auch den Trailer etwas unglücklich gewählt, denn dadurch habe ich schon geahnt, dass die Schildkröte zur Frau wird. Hat jetzt zwar auch nichts mit dem Film an sich zu tun, aber ich wollte es mal erwähnen. Zurück zur Handlung. Vielleicht habe ich da einfach zu viel erwartet oder was anderes erwartet, aber ich dachte, da käme noch so ein krasses Geheimnis, warum die Frau denn jetzt eine Schildkröte ist und warum sie ihn immer aufhalten wollte. Aber irgendwie kam das nicht. Ich hatte mir da halt irgendwas Cooles erhofft, zum Beispiel, dass die Frau selbst auf der Insel gestrandet ist und beim Versuch wegzusegeln umgekommen ist und dass ihr Geist jetzt in Form einer Schildkröte über die Insel wacht und deshalb versucht, den Mann aufzuhalten oder sowas. Mir ist erst hinterher klar geworden, dass es eigentlich keine Frau war, die in eine Schildkröte verwandelt wurde, sondern eine Schildkröte, die sich in eine Frau verwandelt hat. Und ich habe das jetzt auch so verstanden, dass sie dem Mann zeigen wollte, dass er gar nicht weg muss und auch auf der Insel ein schönes Leben haben kann. Das ist ja eigentlich eine schöne Geschichte, aber ich hätte mir halt was anderes erhofft. Außerdem finde ich es schon etwas schade, dass im Film nicht so richtig klar wird, warum sie ihn jetzt davon abhält und warum sie sich überhaupt verwandeln kann. Letzteres weiß ich bis heute nicht. Und mein letzter Kritikpunkt: Ich fand es etwas unrealistisch, dass der Sohn ohne Boot, ohne alles einfach losschwimmt. Ich meine, gut, die Schildkröten helfen ihm, aber ich glaube irgendwie nicht, dass der da so bis zur nächsten Zivilisation einfach schwimmen kann. Aber gut, Spoiler Ende. Kommen wir nun zu meinem Fazit. Es klang jetzt alles so negativ, aber ich fand den Film wirklich nicht schlecht. Es war mal was anderes. Wie gesagt, er war mir halt insgesamt etwas zu ruhig und ich hätte von der Story was anderes erwartet. Aber es war trotzdem eine schöne Geschichte und am Ende hatte ich echt einen Kloß im Hals. Emotional war es also und er hatte auch einige gute Szenen. Der Film hatte übrigens auch einen wunderschönen Soundtrack, von dem ich halt nur gern etwas mehr gehört hätte. Eine krass spannende Handlung darf man jetzt nicht erwarten, aber wer mal etwas ruhigeres, friedlicheres sehen möchte und vielleicht sogar auf mehr so künstlerische Filme steht, dem sei Die rote Schildkröte wärmstens empfohlen. In diesem Sinne, danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal, eure Sailor Cat.